mag den Soundtrack von dem Spiel. Ich mag ihn einfach. Ah. Haben wir ein bissel Rüstung. Es is halt ein bissel ernster aufgebaut, das Spiel, aber deswegen nicht schlecht. Uah. Oh, Minecraft-Zombies. Ach, schön. Ah, die Straße, an die kann ich mich erinnern. Da werden wir jetzt aber mit auf den Hammer umsteigen. Ja, genau. Wart ein bissel. Nee, ich schalte nicht in die Third Person. Gefällt mir in diesem Spiel komischerweise gar nicht. Kann man auch nicht lesen. Ach, schade. Hey! Okay. Jetzt reicht's mir aber. Uah! Warum immer ich? Warum immer ich? Au! Immer schön anstellen, meine Damen. Das ist ja Krax, immer diese Groupies. Mal gespannt, ob die auch so verschwitzt sind. Naja. Wart ein bissel, ich hab hier irgendwo Rüstung gesehen und so ein Quatsch halt. Nö. Wo war denn das jetzt? Ah, hier. Okay, hier können wir uns noch mal zurückziehen, wenn's sein soll. Und wenn's sein muss. Ach Gott, nicht du schon wieder. Aber die Musik ist so geil in dem Spiel. Na komm. Lad nach, Sam, danke. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Das mag ich. Ich liebe es, wenn ein Plan funktioniert. Oh, also auch ein Geheimnis. Aber ob wir die Waffe dazu finden, weiß ich nicht mehr. Keine Ahnung. Sodele, Kommodele. Ah. Wie süß er sich doch hinten versteckt, gell? Naja. Und ja, ich mag die hellen Passagen in dem Spiel auch lieber wie die dunklen. Kurzer Augenblick. Ja, mir haut's wieder die Ohrwascheln aussi. Audiooptionen, Musik nur a Stucki zurück. Dann machen wir lieber die Effekte a bissel leiser. Dafür haben wir a bissel mehr von der Musik. Ich hoffe, ich habe jetzt nicht zu leise gedreht. Toll, hier ist wieder nix. Geheimes Flankieren, okay. Geil. Sam, danke. Ja, sorry, ich steh auf den Soundtrack. Sind wir hier nicht grad rübergekommen? Ja. Hey, where are you going? Don't have a party without me. Sam, ich glaub, das ist ihm aber scheißegal. Aber irgendwie hab ich da was falsch gemacht jetzt grad. Oder wir drehen hier bissel lauter, das geht natürlich auch. Naja, wir werden's schon sehen. Keine Party ohne mich. Der Kerl ist so verspielt, so ein kindlicher, so ein Kind. Au. Muss ich da rüber? Nee. Ich und meine Orientierung, vergesst das wieder. Ah ja. Sam, danke. Did you think I was kidding? Nö, Sam, du machst überhaupt keinen Spaß. Meine absoluten Lieblinge, die Kamikaze. Ich liebe sie einfach. Hier ist was. Irgendwie kenn ich das Spiel schon, tut mir leid, aber es ist halt ein kleiner Lückenfüller für zwischendurch. Ah, du schon wieder. Danke. Irgendwie krieg ich bei dem Spiel momentan das Verhältnis nicht hin. Mach ma so. Das müsste passen. War schon besser. Dieser subtile Riff im Hintergrund. Hä? Ja, sparen mer damit a bissje. Das hört sich nach nem, wie heißen die Ziegen? Die Skelette? Uäh! Hab ich's wieder verschrien, ha? Au. Komm. Alter Verwalter. Jetzt kommt dann das gute Stück Musik, das ich gemeint hab. Und das ist aber richtig geil. Wir bleiben jetzt aber, warte mal, was kommt denn da jetzt im Endeffekt? Die Gnas, diese Knochigen. Im Prinzip eh alles, was das Herz begehrt und lieben gelernt hat. Weißt was? In der nächsten Aufnahme fangen wir dann mit dem Boss an, der da folgt. Jetzt machen wir noch diese Ecke hier. Genau. Jetzt kommt dieses Stück Musik. Weißt was? Ich lass euch ein bissel jetzt allein mit dem Lied. Mach mal ein bissel lauter. Bis gleich. Ich liebe dieses Stück, das jetzt kommt. So, da. Da bin ich wieder. Ist so geil. Okay. Eine kleine Runde haben wir noch. Au! Aber ich weiß nicht mehr, wie die heißen. Meine Freunde, ich liebe sie. Ich hab nicht mehr viel Weg, gell? Naja, Mahlzeit. Hat wer Hunger von euch? Na dann, bevor der... Okay. Na, der Bosskampf wird lustig. Keine Munition mehr. Jetzt hab ich hier alles rausgehauen. Naja. Ernsthaft, Spiel? Au! Ah, ich weiß schon, was jetzt kommt. Man beachte bitte diesen Container. That's a lot of bull. Ich mag ihn einfach. Ich glaub, ich muss den vierten auch noch mal zocken, irgendwann mal. Haha. Grade A alien beef. Mei. Okay. Dann machen wir hier in der nächsten Episode weiter. Und befassen uns mit dem nächsten Boss. So wer'n wir's machen. Also dann, bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest ein bissel an Spaß hier in der Geschichte. Ja. Baba derweil.